Sind Sie Okay. John Wayne? Okay. Wer war das? Wer zum verfickten? Also ich habe nichts gegen Nigger, Spaghettis und Latinos. Das ist ja geil. Kannst du da reinhocken? Aua. Aber schnell. Ja, geht nicht, ja. So wurde gefallen. Ja, CD gehabt. Du hast gängige CD und ja, ein bisschen USB und ein bisschen LOL. Hey, harass Uhren sind halt. Ich glaube, sie gehen dem ziemlich auf den Sack. Ja, ich rege ihn auf. Ich kann wieder drucken, ich kann drucken. Ah. Bam! Nice! Auf der Schatten, oh Gott. Oh. Jetzt der Lesin noch berühmt. Der Bola. Brawler. Da ja, meine Ulti mit Taudive. Immer, immer. Okay, 1, 2, 3, go! Das ist schnell gegangen. Tower Dive killen sie da Alistair. Ja! Das ist der Einzige, der da SS war. Junge, was ist Taudive? SS mit. Es ist mir dem Arsch vorbei. Ich glaub's nicht, dass du gegen einen Galio willst spielen. Ah, ist Reed. Der war top gewesen vorher. Hast du nicht gesehen? Sehe ich so etwas? Jetzt habe ich 12 Gold, aber in 10 Sekunden. Leute, das steht ja wissen. Halt die Fresse, Junge! Das ist der Fade AD kennen. Siehst du, jetzt habe ich dem schon die Hälfte von den Leben genommen. Die wollt mir sagen, ja, Das ist nicht die Hälfte. Ja, ich hätte natürlich auch noch Nur den ein Leben. Töpfelscheisser, Mann. Ja, du bist so ein Haarspalter, bist du. Aber du musst auch die Hälfte Soll ich genommen. mal mit dir kommen? Ja, Amumu mit, ja, gern. Mit Galio. Das ist Ich kann etwas in den anderes. Busch teleportieren, wenn er weiter vorne ist. Stirbst du? Er stirbt nicht. Was CP vom Twisted ist verdammt. Wenn er mal da wäre. Ich gehe wieder Nein, runter. deine Passive, ich meine, ist gäbig. Das mit dem Geld. Ja. Das ist ein willkommener Blubber. Was ist mehr? Ja. Ja, Mann. Verdammt! Du merkst es schon ziemlich früh. Ja, scheiße! Was? Aufnahme, weißt du? Scheiße, Mann. Oh nein, ist du geultet. Muss ich auch kommen? Alles da. Nein, ist schon gut. Wir haben einen Berserker. Hammer time. Ich gehe mal zurück. Ich gehe auch Base. Ich brauche Leben. Leben. Lebo. Iborecco! Lebo. Sollen wir eigentlich für Schuhe kaufen? Das bist du, Twisted. Ja. Was gehst du jetzt Ja. an? Dann nimmst du doch einen Attack-Speed-Schuh. Stimmt. Die sind billig. Du kannst schnell rumlaufen. Sie sind billig, Lidl. Hoi, hoi, hoi. Ich glaube, Ich hab schliesslich heute einen geilen Joke auf der Baustelle erlebt. Wirklich. Der Hammer. Weisst, weiss nicht, alle, kennst du die Plättli-Leger? Also weisst, wie sie so ein bisschen, Nein, ja, kenn ich. mal hätte ich zugeschaut, die müssen jetzt zuerst so einen Boden ausgießen. Ja. Und dann haben sie den Boden ausgegossen im Keller. Und sie haben es vergessen, so ein bisschen abzusperren. Weisst, irgendwie zu sagen, ja, das ist frischer Boden und so. Und dann kommt der Maler, gell, eins wurde gestresst, säckelt nachher, flump, säckelt voll rein. Ey, der sich von oben bis, von Kopf bis Fuß paniert mit dem Huren. Der Hure Salbe, es hat so geil ausgesehen. Und ich bin noch live dabei gewesen. Hab ich noch so gedacht. Ha! Ah, Ali hat mich getötet. Nein. Mach Double Kill. Wo ist der Amumu eigentlich? Double Kill Stil. Was, ich habe am meisten Schaden gemacht. Tja, sagt man dann wieder. Was die Wahrheit ist. Amumu, Uli kommt Bot. Gellet? Ich gehe gerade ihm entgegen. Ich würde nicht. Es ist ein kleiner fetter Sack. Okay, mit die kleinen Dicken, die nur ein Papi haben, ja. Auf ihn! Los! Aha, oh, hä? Ich tue nach alle die Kills die. Ja, jetzt Was? vier. Jetzt habe ich mit 3/4, wenn nicht ganz 3/4. Mehr als die Ich Hälfte. werde den Kills stehlen, glaub ich. Vier Items an, wo wir alle 10 Sekunden 5 Gold geben. Jetzt habe ich alle 10 Sekunden 20 Gold. Plus die Masteries 2, alle 10 Hey, Sekunden 20. Roman, der will wieder Blue geben. Aber so lange nicht. Nice. I be rich man, rich man. Bada, bada. Bitch, man. Nein, wirklich. Da bekommst du jetzt I so am a Scatman. Papa. einmalig I am Pass. Batman. Ja, warum jetzt alle 20 Sekunden, 10 Sekunden 20, 22 Gold? Bi pa pa para po. Para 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 bi bi pa pa para po. Oh. Ah, Weg. Komm ja schon, Junge. Ja. Ah, ist tot. Dann Masse Gang. Mit dieser super Unterstützung von Malen, Da wo kommt der jener Volleyball. sofort. Oh, verdammt. Hilfe. Ja, das. Das ist sicher ein Flash, gell? Ja, das. Bild. Dem, das muss man dir lassen. Bis dann rein, dann vergrätschen wir noch. Wenn ich zu einem Stun komme. Dort ist der Stun. Seine fucking Ulti. Uhrenlags. Die ist so WTF. Da kann ich auch da in Lane gehen farmen, wenn ihr meine farmt. Nee, ich bin doch kein Arsch. Ich hätte eigentlich mit Tower gehabt, aber nein, dann kommen dir auf vermasselt aus. Ja, genau. Ja! Zuerst kommt Twisted Fate, dann kommt ihr Amumu. Und dann kommt der Alista, dann kommt Mir Stoll, lägt's dann gut wie drei. Bei mir auch gut. Oh. Crazy shit. Ah, Mann, Urgot hat echt kein Skill. Oh. Es geht wieder Tower an. Oder auch nicht. Wer ist das? Ah. Die Lags. Ja,